Lasst mich euch etwas über die Stadt erzählen. Sie ist bei eurem ersten Schrei und eurem letzten Atemzug. Sie ist die Kette um euren Hals, die Fessel um eure Knöchel. Wurdet ihr in der Gosse geboren, wird sie alles tun, euch dort zu halten. Stehen bleiben! Und solltet ihr es doch hinaus schaffen nach oben, wartet dort immer jemand, der euch wieder zurückwirft. Die Stadt gewährt keine Gefallen und ich auch nicht. Früher oder später geht es immer nur um Macht und Geld. Wer beides hat und wer nicht. Und wer weiß, wie man es sich nimmt. Doch selbst die besten Vorhaben müssen flexibel sein. Es gibt immer ein H in der Suppe, dieser Dieb in der Nacht, der Meisterdieb. Aber ich kenne die Diebe, mein Freund, ihre Kniffe, ihre Schwächen. Das gehört zu meinem Beruf. Und er wird gefasst werden. Und er wird in Schmerz erfahren. Und dann wird er um den Strick betteln. 1 2 2 1 2 0 0 0 0